Bitte und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. So, mir haben jetzt das da fertig mal soweit. Bis auf die Wände, aber das können wir irgendwann machen. Hauptsache, mir haben jetzt mal das fertig. Das ist jetzt fertig. Das hat mir jetzt doch noch ein bissel länger Zeit gekostet, weil ich da ein bissel terraformen hab müssen. Das da hab ich jetzt wieder weggemacht. Dann jetzt lauter einzelne mehr. Da sind jetzt vier, da drüben ist irgendwo eins, ja genau. Und jetzt kann ich das einmal zeigen. Machen wir da mal schnell ins Bett, weil müssen wir dann in die Höhle gehen. In die Höhle, nicht in die Hölle. In die Höhle. Dann kann ich euch noch was zeigen. Ich hab gesagt, ich mach jetzt noch unsere Zugstrecken weiter. Da hab ich jetzt ein bissel gebastelt. Das hab ich jetzt noch schnell gemacht. Das sieht man eh schon von da. Da haben wir jetzt eine Brücke dort. Weiß dann nicht. Für die erste Brücken, die wo ich so gebaut hab, nur aus Holz. Kann man schon mal anschauen, oder? So. Dann hab ich ein bissel Holz gefarmt. Dass wir wieder ein bissel Holz haben. Ich hab uns schon mal ausgeleert, schon mal vorbereitet. So schaut's da unten aus. Merkt man gleich wieder, das laggt dann. Und vor allem ist da herum hell wie Sau, hey. Unglaublich. Also wir werden wahrscheinlich dann die Balken bloß aufziehen, dass es ausschaut, als täten die das herhalten. Und dann vielleicht noch so her, wo die Balken, die wo so aufgängen und so. Also dass es jetzt so ausschaut mit Schrägen und so, können wir das ja alles machen. So. Genau. Und das ist jetzt so heller drin, dass es viel besser wächst. Gehen wir gleich mal den Soja wieder ernten. Ich hab vorher, wo ich da nebenbei so das gemacht hab, hab ich auch geerntet, aber da ist eigentlich gar nichts rausgekommen. Und jetzt wächst es wieder wie so. Jetzt hab ich, glaub ich, zwei gemacht. Ja, um ein, zwei. So, eins, die zwei. Damn. Haben wir weg. Seed brauch ich nicht. So. Genau. Von außen hat sich noch nicht viel geändert. Aber das hat jetzt, das ist einfach so praktisch. Also jeder, der wo irgendwie sowas unter Tage bauen möcht und irgendwie verstecken möcht, man sieht rein gar nicht von herum, dass da was ist. Außer man hat die Mod da, wo man das halt sieht. Ja, da ist ein Carpenter-Block drunter. So, dann schauen wir mal gleich zu unserer Brücke weiter. Ja, genau das. Man sieht jetzt da so ein bissel das. Weil ich da auch ein bissel Terra gefarmt hab, eben wegen die Blöcke. So, dann. Also da kommt unsere Bahnstation, da kommst du raus. Kommst mit deiner Lore da her und dann geht's da dann weiter. Das hab ich jetzt schnell so ein bissel bastelt, ein paar Minuten. Dass wir da mal den Anfang haben, dass ich da nicht immer durchschwimmen muss, wenn's ist. Und genau. So, dann tät ich mal sagen, wir gehen mal auf den Weg zur... Ja, danke. Bildschirm-Setups brauch ich nicht. Und wir gehen auf die Suche nach Ding, aber wir müssen uns erstmal Schuhe machen und eine Hose. Ja, die verzaubert, die haben verzaubert. Dann verzaubert man die zwei Sachen auch noch schnell. Dann kriegen wir vielleicht nicht so viel Damage. Oder Damage. Das ist nicht so geil. Really? Wenigstens haben wir Federfall jetzt. Dann kriegen wir keinen Fallschaden mehr nochmal. Oder? Oder auch schon. Keine Ahnung. So. Boah, das ist so cool einfach. Dann mal sagen, nehmen wir noch ein paar Äpfel mit, wenn wir schon da sind. Nicht schlecht. Wenn wir schon haben, was soll man sonst da machen? So. So. Das gehört eigentlich aa mol ausgelaat. Dann mache mer einmal in die Kisten rei. Genau. So. Un das losse mer jetzt weiter. Da, das müsst mer aber eigentlich mol automatisieren da. Aber ich hab da irgendwie, mir is das jetzt erst so, wo ich jetzt so im normalen Minecraft gespielt hab, so in den Sinn gekommen. Haben wir noch nicht noch irgendwo was da? Lavasee. Sandschlucht. Sandschlucht, Eingang. Wasserfallschlucht. Jo. Vielleicht nur mehr Eishaus. Tropen, ja, genau, Wasserfallschlucht. Da, jetzt haben wir so, gehen wir da auf, ey. Da so in die Richtung. Wenn ich jetzt so nicht in die Höhle geh. Ich hätt gern, ja, weil ich hätt einfach gern ein anderes Biom mal wieder. Dass wir wieder richtig schön mein PC auslasten. Dass er sich wieder gefreut. Ich mein, da bin ich noch nie da aufgegangen, fast so wie's mir kommt. Also nicht so wirklich in die Richtung. Wir haben zwar in die Richtung gegangen und nach links dann, aber wir haben nicht nach rechts gegangen, wie's ausschaut. Sonst hätte man das ja am Atlas schon drinnen. Ja, ich weiß, es wird eigentlich nicht so viel laufen, aber bin es so gewohnt einfach. So, jetzt gehen wir da vorbei und dann gehen wir nach rechts. Hey, aber da war ich doch schon mal. Safe. Wieso sagen, ich war da noch nicht? War doch da sicher schon mal. Oder nicht? Oder war ich da ohne Atlas unterwegs? Ja, kann ich nix ändern, so, gell? Und natürlich ist das jetzt irgend so ein Wasserding da. Da, ich weiß schon, wieso wir da noch nie gegangen haben, so wirklich. Hey, da waren wir doch schon mal sicher. Da haben wir doch sicher schon mal gegangen. So, ich hab's. Ja, Nummer 0. Doch, da haben wir schon mal gewesen. Da war, also safe war ich da schon mal. Da hinten. Da bin ich mir ziemlich sicher. Sag ich ja, da waren wir schon mal. Müssen wir da jetzt dann da links um. Man merkt ja schon, ich hab echt eine übelst kurze Sichtweite eingestellt, weil ich ein, zwei mehr Frames hab. Wenn wir jetzt auch nicht mehr laufen, wir gehen jetzt oder hin. Weil sonst verbrauch ich so viel Essen. So viel hab ich dann auch nicht mitgenommen. Okay, da ist nochmal Sumpf, wie es ausschaut. Matsch. Ja, ist ein Sumpf da. Das offene Meer. Ja, wahrscheinlich hab ich kein Holz mitgenommen, so gescheit wie ich war. So, dass wir nicht die Setzlinge mitnehmen. Ich mein, das ist ja nur das alte Boot, ist mir grad mal aufgefallen. Das sind nur die Boote, die wo zerschellen. Oh Mann. Hab ich schon ganz vergessen. Hä? Ich denk, das ist offene Meer. Okay, das ist jetzt die Insel. Da mir eigentlich auf der Suche nach einer Schlucht san. Oder nach einer Höhle. Halt. Ey, das ist so was Nerviges einfach. Das ist so nervig an der Version. Was da so Boden so ein kleiner Schorsch kaputt geht. Vor allem, ich hab nach links gelenkt und er lenkt einfach wieder zurück nach rechts. Und nochmal neues Boot. So. Jetzt aber. Auf in neue Gebiete, auf in eine neue Schlucht. Mega geiler Soundtrack. Hallo Wal. Musst du mich kurz überholen? Ah ja, das ist auch noch bei der Version. Die Richtung müsste man. Oh, geil. Werbung. Boy. Was? Es checkt sowieso. Ja, doch, eigentlich weiß ich schon, was ich möcht. Ich möcht, dass die Werbung aufhört. Boah, Alter. Manchmal muss man einfach so lange skippen, bis man genau das findet, wonach man gerade sucht. Bruder, ich kann das so auch skippen. Sechs Songs pro Stunde skippen. Mit Premium kannst du so viele Songs skippen, wie du willst. Willst du es 3 Monate Ich kann also auch ganz viele Songs skippen. Klicke aufs Banner, um mehr zu erfahren. Ist typisch. Es ist so eine Sach. Spotify und sei Intelligenz zum Sagen, am Handy kannst nur shuffeln, wennst kein Premium hast. Und am PC kannst du einfach jedes Lied anklicken, was du magst. Scheißegal. Du kannst am Handy ja nicht mal aussuchen, was für ein Lied das startest. Du musst einfach Playlist shuffeln insgesamt. Das ist einfach so doof einfach. Wer sich das ausdenkt hat, der kennt halt einfach bloß gehaut irgendwie. Jetzt bin ich ausgestiegen extra. Wir haben auch noch kein Dorf gefunden, oder? Wir könnten aber einfach mal so auf Erkundungstour gehen. Cool. Das war nicht bei dem Lavasee, oder? Okay. Lavasee. Ich will mal Lava brauchen. Vielleicht finden wir mal einen anderen Bambus. Da steht einer so einzeln rum, oder was? Nee, nein, so hat das ausgeschaut. Das ist so ein Pfeifenbambus. Ja, ja, mit. Man weiß ja nie, ne? Oh, Gooseberry. Ich frag mich grad, ob wir den nicht schon haben. Den machen wir rein. Ab in die Rucksack. Oh, Beehive. Den brauchen wir aber grad überhaupt nicht. Was ist das? Grüns. Flussschilfrohr, einfach mitten am Feld. Mitten auf der Wiesn. Einfach a Schilf. Holt nimmer rauf, is mer grad eingefallen. Muss ich mal wieder ausbremsen a bissel. Bua, mir hemmer zwei. Kleine Bua, ey. Bua, Bua, Bua. Net so schnell. Kann irgendein anderer Wald? Ein Wald. Auf alle Fälle schon in einem anderen Biom jetzt, ne? Mach ma da mal en Marker hin, falls ma mal eine Höhle brauchen. Na, wo hammer den? Da hammer. Höhle. Mir markieren jetzt einfach mal hier die Höhle so a bissel. Ah, Schwarzeiche-Wald kommt da. Okay. Wollt ma net laufen. Ich vergiss das die ganze Zeit. Nicht laufen. Ja, vielleicht sieht es da mehr. Ich hoff mal. Das war nämlich so intelligent von mir. Ich hab kein Bett mitgenommen. Na, kein Schade. Richtig intelligent. So. Ich frag mich grad, was so das Featherfall jetzt eigentlich bringt. Featherfall auf meine Schuhe, wenn's nix hilft. Sonst war das ja dafür da, dass du keinen Fallschaden mehr kriegst. Außerdem hat sie grad irgendwas im Hals. Wieder Marmor. Xylitblock braucht auch kein Mensch. Was ist Xylit? Steinsalz. Das nehmen wir mit. Weiß man nie, wie oft man das braucht. Diorit. Oh, Laggy-Biom. Oh, ich muss kurz was trinken. Weil sonst wird das da nix mehr. So. Ja, das ist schon viel besser wieder. Viel besser ist das. Ja, ich lauf schon wieder. Ich weiß doch eh. Was ist denn? Ist da was Water? This is water in the motor. Dün, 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 dün. Ich bin kurz davor, dass ich die Schafe kurz kill. Tut mir echt leid, aber ich brauch kurz Eier. Das brauch ich net. War jetzt mal ein Bett. Weil ich natürlich irgendwo keins mitgenommen hab. Halt aus. Schlafen wir kurz mitten am Ende von der Nacht, wenn die Sonne schon wieder aufgeht eigentlich. Schaut gleich viel schöner aus. Tu jetzt mei Sichtweite e bissel erhöhen. Sonst wär das jetzt e bissel laggt. Ich hoff mir net. Recht viel höher kann ich's eh net mache. Sonst war mei PC do immer voll gut und so Sachen. Aber inzwischen, die Grafikkarten sind einfach nimmer up to date. Die sind jetzt einfach schon 6 Johr alt oder so. Oder 7 Johr vielleicht sogar schon, ich weiß grad gar net. Man merkt die Spuren der Zeit. So. Ich find das so interessant. Es sind überall so viele Birken-Dinge immer. Ob das jetzt im normalen Minecraft ist oder, okay, jetzt im 1.14er zum Beispiel, da sind fast gar keine mehr. Das ist irgendwie so, da ist es jetzt nimmer so extrem. Aber ich weiß noch, wo ich das erste Mal Minecraft gespielt hab, da bin ich auch direkt in einem Birkenwald gespawnt. Und das ist ja schon wieder, Alter, das ist schon ewig her. Ich glaub, das war, da hab ich einen Gronkh das erste Mal gesehen oder so. Und da hab ich dann so Bock drauf gehabt und dann hab ich's mir irgendwann gekauft. Dann hab ich's halt allein gespielt. Und seitdem ist immer wieder so, dass ich einfach übelst Bock auf das Game hab. Obwohl es eigentlich so ein simples Game ist, es geht einfach so viel, man kann einfach so viel damit machen. Das ist mir jetzt ganz ehrlich gesagt egal, wie viel die ganzen Entwickler und so, also was man halt zahlen muss dafür. Ich hätt jetzt insgesamt nichts dagegen, wenn jetzt die Leut, die Entwickler so an sich selber, die wo es entwickeln, mehr kriegen däten davon. So, ja, dann die, wo das ja machen, oder halt die Updates oder die Patches oder sonst was machen. Das schaut ja komisch aus. Ich glaub, ich tu jetzt einmal einen anderen Shader rein. Weil das ist echt störend. So, jetzt schauen wir noch ein bisschen in die Richtung. Der Witz ist, ich hab sogar ausprobiert, ob's am Arbeitsspeicher liegt, aber es liegt dann nicht mehr am Arbeitsspeicher. Es liegt halt einfach wirklich an der Grafikkarte. Das ist das Hauptproblem. Schauen wir jetzt mal kurz da den mal. Ja, dann ist das ein bisschen schmusiger. Ja, schau, schon haben wir 70 FPS. Ja, Biomerstellung ist ganz normal. Das ist bei jedem so. So. Ich hab das ganz lustig gefunden. Ich hab beim Ding, ich hab das normale Minecraft, das 1.14 jetzt öfters mal gespielt. Oder spiel's halt auch immer wieder. Und ich hab mir Optifine installiert. Und beim neuen Optifine hast du einfach nicht mehr die Möglichkeit, dass du Multicore einstellst. Kannst einfach eiskalt nicht Multicore einstellen, dass du Multicore-Rendering hast. Das ist sowieso so was bei Minecraft. Das ist, glaub ich, einer von den Hauptgründen, warum Minecraft so viel zieht, weil du einen einzigen Kern dafür benutzt. Du benutzt da sonst nichts dafür. Du benutzt nur einen Kern zum Berechnen. Alter, schaut das geil aus. Das ist doch mega geil. Ich werd da zwar nicht bauen, aber es schaut mega cool aus. Ja, das is doch schee jeck hier. In die Highlands. Un ich bin eh jetzt, oder? Gibt's irgendwie so was anneres? Highlands. Boah, die schaut aber cool aus. Ich glaab, ich tu jetzt dann echt mal irgendwie en Zeus Shader oder so mal eine. Alter. Oh, ich tu jetzt mal Austern Shader. Das kann ich natürlich auch hier mache. So. Schaue mer mal da uff. Wow. Mega cool. Wenn's eich gfallen hat, losst e Abo da, losst e Like. Un mir sehn uns beim nächsten Mal. Also, habidere.